Teil 1 Über die geheimnisvolle Herkunft des Wunderlings und sein beschwerliches Leben im Misskabankelsheim für widerspenstige und missratene Geschöpfe. Ein unglückseliger Beginn. Bevor man ihn den Wunderling nannte, hatte er viele Namen, Namen, darunter Matschbirne, Depp, Erdling und Spieker. Er störte sich nicht sehr daran. Nur einen Namen konnte er gar nicht leiden, und das war der erste, an den er sich erinnerte, Nummer 13. Eigentlich war das gar kein Name, bloß eine Zahl, mit Rot auf ein Stück Papier geschrieben und in einer Akte abgelegt. In einem Heim für heimatlose Geschöpfe. Diese Zahl war auch in eine kleine Blechmarke eingestanzt, die er an einem Stück Schnur um den Hals trug. Nummer 13 sah wie ein junger Fuchs aus, ging aber wie ein Kind aufrecht und hatte nur einen kleinen Stummelschwanz. Seine Augen waren kastanienbraun mit goldfarbenen Sprenkeln. Das Eigentümlichste an ihm war jedoch, dass er nur ein Ohr besaß. Wie er das andere Ohr verloren hatte oder ob er einohrig geboren war, wusste er nicht. Sein rechtes Ohr war samtweich und wie sein ganzer Körper mit rötlich-braunem Fell bedeckt. Nur auf der Brust hatte er einen kleinen weißen Fleck, der wie ein Blatt geformt war. Abends beruhigte er sich so, wie ängstliche Kinder es überall auf der Welt tun. Er griff unter sein Kopfkissen und zog etwas Weiches, Blaues hervor. Ein Stück von seiner Babydecke. In einer Ecke war etwas aufgestickt, das wie der Buchstabe M aussah. Aber man konnte es kaum noch erkennen. In diesen Deckenfetzen war ein winziger goldener Schlüssel eingewickelt. Nummer 13 hatte keine Ahnung, was man damit öffnen konnte. Er wusste nur, dass der kleine Schlüssel und der blaue Fetzen die einzigen Dinge waren, die ihm aus seinem ersten Zuhause geblieben waren. Doch Nummer 13 konnte sich nicht erinnern, wo dieses Zuhause gewesen war. Er konnte sich nicht erinnern, ob ihn abends jemand zugedeckt hatte. Nur Töne waren ihm aus dieser längst vergangenen Zeit im Gedächtnis geblieben. Die zarte Melodie eines Liedes, das durch einen Himmel voller Sterne schwebte und sich in seinem jungen Herzen niederließ. Alles andere hatte er vergessen.